habe nur einen Werkzeugsack. Ich habe keine Kiste, ich habe einfach einen Sack. Mega viel. Hat das lustig gefunden. Es tut mir leid. Für eine Werkzeugkiste längt es einfach nicht. Und ich stehe dazu, ich kann eine Lampe aufmachen. Sorry, das ist etwas, das kann ich einfach nicht. Und das muss ich auch nicht können. Für das brauche ich früher oder später einfach einen Mann. Und ich bin auch ganz ehrlich mit euch. Ich will es auch nicht können. Ich will es auch nicht können, weil ich habe andere Qualitäten. Und jetzt, weil das so viel lustig gefunden haben, habe ich das Gefühl gehabt, gehe ich da mal meinen Werkzeugsack mit euch durch, weil vielleicht könnt ihr mir auch ein bisschen helfen. Wenn ich irgendwann Ort das Klischee erfülle, dann ist es wirklich bei dem. Ich habe keine Ahnung von diesen Sachen. Zum Beispiel, wieso habe ich drei Hämmer? Ich weiß es nicht. Keiner weiß! Aber das ist aber noch cool. Dann, was das Wichtigste ist, ist der Schraubenzieher. Das ist Sternli und das ist einfach Strich. Ich glaube, man sagt dem auch Kreuz. Wie dem sagst, weiss ich nicht. Keine Ahnung. Und dann habe ich noch einen grösseren Strich und das sieht wirklich aus, kennen ihr das? Das sieht aus wie ein Sternli. Das ist ein Sternli-Schraubenzieher und das ist ein Kreuz. Keine Ahnung, für was man ein Sternli-Schraubenzieher braucht. Und dann habe ich noch das hier. Ne? Hä? Das ist mega unhandlich. Aha, da müsste ich nicht. Aha. Ah, also da bin ich wirklich zu schwul. Aber da komme ich aber auch wieder nicht raus, ob das für eine bestimmte Schraube ist. Kann man das rausnehmen? Das ist voll doof. Ich habe auch übrigens die Zange hier dreimal. Irgendwie ist die gleich. Zweimal voll die gleiche. Und eine ist noch in Mini. Wahrscheinlich habe ich Familien gekauft. Das ist Papi, das ist Mami und das ist das Kind. Könnt ihr das brauchen? Ich kann nicht mal einen Bohrer. Wieso habe ich das? Was ich mit dem machen? Ja, es ist immer gescheit, wenn du einen Hammer hast daheim. Und dann habe ich das einfach so in einen Sack hinein. Und wenn ich einmal etwas brauche, dann gehe ich in diesen Sack nühlen und dann ist einfach alles so da innen. Das einzige Chaos, was es bei mir gibt, ist das. Und jetzt ist das aber so tiptop, so versorgt und kommt in den Schrank. Weil der Nachteil bei einer Werkzeugkiste ist aber auch, das braucht so viel Platz. Und ich brauche es einfach irgendwie nicht. Oder brauche ich das? Also, ja. Ich glaube, beim nächsten Date frage ich meinen Typ so: „Hast du eine Werkzeugkiste?“ Er so: „Ja.“ Du bist so: „Ja, das ist gut. Kannst du die Lampen aufmachen?“ „Ja.“ „Okay, gut.“ Weil ich habe nur einen Sack, aber es reicht.